Was hast du gemacht? Gar nichts. Ach, dieser Menschenschrei um 3 Uhr morgens hatte also nichts zu bedeuten? Heute im Whiskers Schnurrcast. Okay, gut. Ich habe nur ein ganz kleines bisschen an seinem Zeh geknabbert. Kann ich nachvollziehen, Luna. Zehen sind verführerisch und ihr Kätzchen seid von Natur aus Jäger. Also müssen sich die Menschen nicht allzu viele Sorgen machen, wenn du mal etwas stürmisch wirst. Das liegt einfach in deiner Natur. Ich bin, wie ich bin. Solltest du mit zunehmendem Alter so weitermachen, sollten Menschen diese kleinen Bisse und Kratzer auf nichtmenschliche Gegenstände wie Spielzeug und Kratzbäume umlenken. Okay, in Ordnung. Kein Zehenbeißen mehr. Der Mensch wird sich freuen. Und wie sieht's aus mit Fingern? Der Whiskers Schnurrcast.